So, ich mache jetzt hier ein erstes Testvideo von den Boya BYV30 Mini Ansteckmikrofon. Jetzt sollte auf jeden Fall die Soundqualität des Videos besser sein. Schreibt es sehr gerne mal in die Kommentare, wie sich jetzt die Tonqualität anhört. Ich hoffe natürlich besser. Hier sind die scharfen Nüsse, die ich probiert habe. Hier ist mein Rechner. Und meine Bildschirme. So, das sollte jetzt erstmal genügen als Test. Schreibt sehr gerne in die Kommentare, ob sich jetzt der Sound verbessert hat oder nicht. Das war's dann auch mit dem kleinen Testvideo und bis zum nächsten Mal. Ciao.